Leute, wir sind wieder unterwegs. Wir fahren gerade in unseren Garten. Wir werden da eine wunderschöne Zeit verbringen. Wir sind heute ein bisschen spät losgefahren, aber ich hoffe, das wird trotzdem ein wundervoller Tag. So, jetzt sind wir im Garten und wir waren ja schon lange nicht mehr hier. Gott, wie der Rasen hier aussieht. Das ist ja schon voll zu lange gewachsen. Einfach, schaut mal, man kann hier gar nicht mal laufen drin. Das erste, was mein Mann jetzt gleich macht, ist auch hier Rasen mähen. Na, man sieht hier schon, wir wollen kurz noch die Tür zumachen. Ich habe hier auch den Benzinkanister. Boah, ich habe ein bisschen Benzin gerade in der Hand. Ich liebe diesen Geruch. Es gibt ja Leute, die das mögen und die das nicht mögen. Ich liebe das. Ich könnte den ganzen Tag daran schnüffeln. Oh, das riecht so gut. Oh mein Gott, so schlimm war es ja noch nie. Man sieht die Treppe nicht mehr. Guck mal hier. Wir haben zum ersten Mal Trauben. Vor dem Urlaub war nichts da, ne? Geil. Cool, wir haben Trauben. So, da oben haben wir auch eigentlich eine Schaukel. Schau mal, man sieht gar nichts mehr. Das sieht ja schlimm aus. Schatz, wie sieht es hier aus? Wie so ein Wald. Hier auf der Terrasse, hier sieht es auch richtig schlimm aus, muss ich sagen. Hier die ganzen Gräser und so müssen auch noch alle weg. Wir haben so einen Bunsenbrenner dafür. Damit machen wir das alles mal sauber. Mein Mann wird hier Rasen mähen. Guck mal, wie viel das gewachsen ist. Mein Gott, sieht schlimm aus hier. So kann man hier definitiv nicht sitzen. Erstmal wird jetzt geputzt hier, sauber gemacht und dann schmeißen wir den Grill an. Oder wir schmeißen schon nebenbei den Grill an. Muss ja auch ein bisschen noch brennen und so. Und machen dabei währenddessen dann unsere Arbeit. Ich habe sogar hier meine Box dabei. Ich werde da ein bisschen auch Musik hören währenddessen. Leute, ich habe diese Seite hier schon mal gemacht und auch ein bisschen gefegt. Da hinten muss noch natürlich gemacht werden. Und jetzt habe ich die Sitzgruppe hier hingeschoben. Schaut mal diese Seite an. Meine Güte, alles voller Müll. Das sieht voll schlimm aus. Wir waren hier aber wirklich lange nicht mehr. Jetzt werde ich noch diese Seite hier sauber machen. Hier sind so Steine. Ich kann die wahrscheinlich selber nicht wegschieben. Muss mal gucken, wie schwer die sind. Wenn nicht, hilft mir mein Mann. Der hat hier unten schon mal ganz viel Rasen gemäht. Sieht schon viel besser aus als am Anfang. Oder schaut mal da oben im Vergleich. Sieht schon viel besser aus auf jeden Fall. Und weiter geht's. Schaut mal, wie mein Sohn mithilft. Zeig mal, Josef. Ja, super. Super machst du das. Hier sieht es auch schon viel besser aus auf jeden Fall. Ja, wir werden gleich kochen, ja? Hier das Ganze muss eigentlich auch weg, weil eigentlich ist hier nochmal so ein Stein. So ein Trennstein. Und da drin muss halt eigentlich auch alles sauber gemacht werden hier. Das kommt ja auch wieder alles hier drauf. Macht ja keinen Sinn. Mittlerweile sieht es hier auch schon sehr gut aus. Schaut mal. Richtig schön. Und hier sieht man schon, wie hoch das war jetzt. Ne? Das ist schon heftig. Gerade diese Steinchen wegräumen. Die sind auch gar nicht so schwer. Eins habe ich sogar schon darüber getan. Aber mein Problem sind die Spinnen. Ich hasse Spinnen. Und da, wo Spinnen sind, befindet sich keine Elif. Mein Mann ist noch am Rasenmähen, voll chillig. Leute, die sind so lecker. Die sind auch noch ein bisschen sauer. Das schmeckt richtig lecker. Schmecken richtig gut. Lecker. Cool. Schatzi. Ups. Wir müssen auch später wieder raus, deswegen. Räumt hier alles gerade weg, damit ich da auch sauber machen kann. Danke, mein Schatz. Nur noch eins. Auch noch, weil ich da auch noch alles sauber machen will. Die anderen Sachen kann ich schon selber tragen. Also hier ist alles schön gemäht, aber hier leider noch nicht. Da muss man auch am besten einfach mit Freischneider rein. Ich wollte euch gerade mal unsere Äpfelchen zeigen. Guckt mal, die sehen zwar ein bisschen mitgenommen aus, ne? Aber hier ist zum Beispiel eins, was gut aussieht. Komm, dann essen wir dich mal. Lecker.
Ich hoffe, die sind saftig und ein bisschen sauer. Ich mag das, wenn die Äpfel sauer sind. Konnten mir meine Finger aussehen. Ich muss mal Hände waschen. Ne? Gartenarbeit ist halt so. Und hier oben habe ich eigentlich jetzt auch schon das meiste. Hier rutscht man noch aus. Das meiste jetzt sauber gemacht. Jetzt liegt da schon wieder Alufolie. Meine Güte, ey. Wenn man hier sitzt, dann sollte man auch alles wegräumen, ne? Und nicht einfach liegen lassen. Ich weiß nicht, ob die Leute das zu Hause auch so machen in deren Gärten oder Balkone, Terrasse oder was auch immer, ne? Die Männer versammeln sich hier gerne mal jeden Freitag, aber sowas möchte ich hier nicht sehen. Auf jeden Fall genieße ich jetzt meinen Apfel. Meine Kinder sind so süß. Die haben für mich Brombeeren gesammelt. Oh, ihr seid richtig goldig. Danke. Yoksa örümcek görmüş, ondan korkmuş, benimle geldi. Lecker. So, jetzt habe ich hier eigentlich alles sauber gemacht. Jetzt habe ich diese Stühle auch dahin getan. Die sind mega schwer. Ich mag die gar nicht. Die sehen zwar schön aus, aber die irgendwo hin zu bewegen, ist einfach zu schwer. Die wollen aber meine Eltern haben. Die werden wir die bringen. Auf jeden Fall werde ich jetzt hier diese Fläche noch machen. Hier habe ich schon ein bisschen gemacht und hier auch diese Kanten habe ich schon alle gemacht. Jetzt noch das und dann ist hier erstmal fertig. Mein Schatzi fängt schon mal an, hier ein bisschen den Grill anzuschmeißen. So, hier sieht es jetzt einigermaßen gut aus. Dieses Teil hier möchten wir ganz ausbauen und ganz anders machen, weil das ist schon richtig zerfranst. Das geht so nicht. Aber zumindest sieht sie jetzt gut aus. Man kann hier in Ruhe wieder sitzen. Sah ja richtig dreckig aus hier. Den Tisch habe ich so umgestellt. Und diese weißen Stühle kommen jetzt weg. So sahen die eigentlich ganz okay aus. Wenn man die gar nicht schieben muss, könnte man die eigentlich auch hier hinstellen. Aber jetzt habe ich die weggegeben. Ist auch okay. Dann kann man mit diesen Stühlen einfach sitzen. So geht's auch. Hier ist jetzt unser Grill. Das wird gleich da reinkommen und dann grillen wir hier. Wir haben hier einmal Auberginen, dann haben wir hier Tomaten und dann kommt hier unsere Frikadellen, werde ich daraus gleich machen. Dann habe ich noch hier ein Energy. Unsere Frikadellen stehen, aber unser Feuer ist schon aus. Dann kommt jetzt gleich noch mal ein bisschen was rein und dann, also Frikadellen werden ja sowieso sehr schnell, deswegen brauchen wir auch nicht zu viel. So, auf die andere Ecke tue ich jetzt schon mal die Frikadellen drauf. Das ist zu viel. Ja, wir hatten halt keine Kohle, deswegen haben wir das einfach mit Holz gemacht. Die sind schon mal fertig, da werden noch welche. Look at this. Unser Lagerfeuer. Das wird gleich noch ganz viel. Wir werden jetzt hier gleich sitzen. Dann holen wir aber unsere Kissen und sitzen bequem. Kissen? Und dann haben wir noch ein paar Gummibärchen, hast du gesagt, ne? Im Auto. Lecker, lecker. Ich liebe Gummibärchen. Ich bin Team Gummibärchen. Hier sieht es auf jeden Fall viel, viel besser aus als vorher. Ja. Und hier muss trotzdem noch sehr viel gemacht werden, wie gesagt, aber Hauptsache es sieht mal ein bisschen sauber aus. Ne? Man kann hier wenigstens jetzt gescheit sitzen. Kafamın içi alev alev hadi beni durdur. Dönüşü olmayan bir yol buldun. Sen yine tabii kafanda kurudun. Beni unuttun ama olsun. Kafamın içi alev alev hadi beni durdur. Dönüşü olmayan bir yol buldun. Sen yine tabii kafanda kurudun. Beni unuttun ama olsun. Bu sefer acım. Çizdim kendi aklımca hayatın resmini, bir şey bilmezdim aslında. Karıştı. So, ich habe hier jetzt mal eins gepflückt. Hier, dann haben wir hier noch Gummibärchen und wir wollen jetzt noch ein bisschen Beeren sammeln, vielleicht noch Äpfel. Wollt ihr auch Äpfel essen? So, und mein Söhnchen geht gerade auch Beeren sammeln.
Ich setze mich jetzt mal hier hin. Ich bin mega kaputt. Wirklich sehr, sehr kaputt. Es war sehr anstrengend jetzt. Da ist auch unser Anhänger. Da haben wir schon die Stühle drauf geladen, die nach Hause gehen zu Mama und Papa. Genau, und jetzt werden wir hier noch ein bisschen chillen, Musik hören und essen am Lagerfeuer. Bequem sitzen. Und unsere Kissen. Ah, wir haben Lichter jetzt. Cool. Jetzt sind wir auch belichtet. So sieht es von hier aus. Ich finde, das sieht auch ganz toll aus, ne? So, liebe Leute, wir hatten jetzt ganz viel Spaß. Wir waren hier schön am Lagerfeuer und ja, wir wollen jetzt aber nach Hause, weil wir mega kaputt und müde geworden sind. Die Kinder sind auch schon ganz, ganz müde. Ja, schönes Wetter auf jeden Fall heute. Da sieht man hier einen Stern und sogar 2. Seht ihr das? Cool. Ich dachte, das sieht man gar nicht in Videos. Ja, wir räumen jetzt hier ganz auf und dann gehen wir nach Hause. So, liebe Leute, das war's heute von uns. Wir fahren gerade nach Hause. Ich hoffe, unser Video hat euch gefallen. Wir konnten heute doch nicht so viel unternehmen, weil wir ganz viel da aufgeräumt und geputzt haben, eigentlich eher. Aber ich hoffe, das nächste Mal wird schöner. Heute sind wir kaputt. Naja, ich hoffe, das Video hat euch gefallen und ansonsten sehen wir uns das nächste Mal. Ciao!